Der 2006er St. Clair Merlot reift im Barrique und ist ein samtiger, ausgewogener und charmanter Merlot mit wunderbarer Beerenaromatik, die mit schönen Röstaromen unterlegt ist. Lagerfähig ist der Wein bis 2012, bietet aber jetzt schon großen Weingenuss. Wir bewerten ihn mit 83 Punkten. Judy O'Neill Iverson gründete 1978 ihr Weingut St. Clair in der neuseeländischen Weinbauregion Marlborough. Im Jahre 2005 feierten die beiden ihren bisher größten Erfolg, als sie bei den International Wine and Spirit Awards zum besten Erzeuger Neuseelands gewählt wurden. Durch das in Marlborough herrschende kühle Klima geht ihnen insbesondere aromareiche Weißwein- und Rotweinsorten, wie dieser reinsortige, im Barrique gereifte Merlot eindrucksvoll beweist. Im Glas haben wir ein dichtes Kirschrot. Im reifen Bouquet haben wir Aromen von Pflaumen, Cassis, Kirschen, etwas Pfeffer, Toast, Vanille, Kakao, Kräuter, Veilchen und Unterholz. Am Gaumen ist der Wein vollmundig, er ist weich, saftig. Ausgewogen, mit einer feinwürzigen Frucht und einem langen Nachhall. Unsere Speisenempfehlung hierzu sind Wildgerichte, Ente und sogar gegrillter Thunfisch. Dieser fruchtbetonte und von zarten Röstaromen unterlegte Merlot bietet unkompliziertes Trinkvergnügen mit Niveau. Wir bewerten ihn mit 83 von 100 Punkten bei einem Lagerpotenzial bis 2012. Aus dem Burgunder Pokal oder Vinja-Serie von Schotz Wiesel trinken wir ihn am liebsten.